Howdy, howdy un schee, dass du widder satst zu Aground. Ich mach mal nochmal des. Ich mach nochmal e bissel leiser. Ich hab irgendwie halt das Gefühl, es is e bissel go laut. Mach bei mir aa nochmal leiser. So, ich hab jetzt nachgeschaut, wo diese Unterwasserbibliothek oder was auch immer das sein sollte. Dafür. Jetzt weiß ich nimmer, wo. Dafür. Wo haben wir das, wo haben wir das rumstehen lassen? Oh nee. Also, wir müssen mal auf die Ostseiten von der Cultivator Island, also wo der große grüne Typ-Dings da is. Jetzt nehmen wir mal kurz das, weil dann haben wir e bissel schneller. Ich möcht bloß mei Flugzeug haben eigentlich. Ich weiß bloß nimmer, wo das is. Wo haben wir das stehen lassen? Haben wir das Flugzeug stehen lassen? Kann das sein? Nee, mit dem Jet haben wir schneller. Um einiges schneller. Wir können den Mufala stehen lassen, oder, Mann? Das is ja das. Ich glaub, dass der da auf der anderen Seite is. Und zwar braucht man eigentlich auch noch Uran. Ich weiß auch noch nicht, was ich da machen soll. Kann er das nicht killen? Ja, leckt's mir alle am Zickerli. So. Wundert's grad, dass ich da noch gar nicht war. Okay. Kann man jetzt unterm Schwimmen nicht machen. Kann ich auch da. So. Dann gehen wir da mal. Mich wundert immer noch eine Sache. Wieso springen wir da durch? Verstehe ich jetzt irgendwie nicht so ganz. Das einzig Positive is, wir können uns immer überall von den Mirrors anscheinend abholen lassen. Ohne dass wir da irgendwie ein Problem dann haben. Bin ich. Und wir brauchen unbedingt Uran. Also wir brauchen vier, fünf Uran für sie, dass die das komische Dings da reparieren. Ich weiß nicht, hab ich da vielleicht was rein da? Also wenn da drüben unser Jet is, dann brauchen wir's eigentlich nicht, gell? Frage is bloß, wenn er nicht da drüben is, ne? Dann haben wir ein bissel anderes Problem. Jetzt muss ich wieder ein bissel lauter machen, gell, für euch. Das is gar nicht mehr Herz. Ihr hört es ja sonst gar nicht mehr. So. Dann geht's da nochmal um mich. Ich hoffe, dass unser Flugzeug da drüben steht. Bitte steh da drüben. Ich weiß nämlich nicht mehr. Ja, da steht er. Gut. Das haben wir schon mal wenigstens. Puh. Ja, mit dem haben wir um einiges schneller unterwegs. Dann haben wir mal schnell, haben wir da die. Wieso ist das immer so ultra laut, hey? Das, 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 das. Nein. Überleg grad. Was schneller geht. Eigentlich misst ma sogar zurück ausfliegen, weil ma dafür net so Öl brauchen. Das is ja das. Das Öl. Oh, da könnt ma natürlich ganz genau drüber gehen. Da steht noch B. Wo san die und wo is das andere dann? Okay, ja, da sieht ma jetzt natürlich nix auf der Karte. Da is wieder. Da is unser Insel, wo ma hin müssen, oder? Kann das sei? Jo. Wo is das genau? Einmal schnell ins Gasthaus rein. Is da wieder Tag. Dann müssen ma schauen, ob ma da im Aufzug, da find ich jetzt Öl. Wow, jetzt haben ma das Eisschwert, das Wasserschwert. Kann unter Wasser, das kann unter Wasser verwendet werden, aha. Wow. Friert Gegner ein. Schaut aber net so aus, als wär da raffiniertes Öl. Schaut jetzt auch net so aus, als hätt ich da ultra viel dabei, ne? Ich hoff, dass 8 langen fürs Hotel. Also eigentlich müsste ma unser Strompistolen machen, ne? So eine irgendwie so Laserpistole, ja. Ja, dann brauchen ma keine Dingmunition mehr. Das war halt dann praktisch gewesen. Sauerstofftank. Heliumbeutel. Öl haben ma gleich, genau. Gut, dann geht's wieder zurück zum, ach, das zweit. Okay. Dann einmal nach oben, soweit wie's geht. Und dann einmal nach links. Also wir müssen mindestens an der einen Insel vorbei. Und dann is die Frage, wo ma dann han. Ich weiß jetzt nimmer so genau. Es is schon wieder ein bissel her, dass ich mehr gespielt hab. Aber heut is so ein Tag, wo ich wieder alles ein bissel mehr aufnehmen kann und wirklich, ich versteh gar net, ich hab die letzten Tage einfach auch net so den Bock, glaub ich, gehabt. Ich weiß net, ob das irgendwie, weil ich irgendwie vergleichen kann mit irgendwas. Für mich is es immer so, wenn ich so unmotiviert bin, dass ich dann einfach, muss es dann mehr oder weniger, fast schon musst dich selber zwingen, dass du was tust. Ah, da is unser Ding. Genau, da is dies. Dann müsste da, müsste die Insel sei, wo das fette Ding drauf is. Das fette Viech da. Ne? Na, das is Minotaureninsel. Ach so. Schön, dass du da bist. Da muss ma noch weiter. Dann müssen ma zu der Kultivatorinsel, also zu dem grünen großen Bossgegner da. Da wo ich noch keine Lust gehabt hab, dass ich da irgendwie was mach. Yetis. Yetis, Yetis. Ah, ma hätt ma nach rechts fliegen müssen. Ich bin so ein Dudel. Es is ja vor der Ding. Bin so doof. Hätt ma einfach in die andere Richtung fliegen müssen. Nämlich hätt ma. Da oben is ja das Ding da. Da is die Hex. Und wir missten mal rein prinzipiell. Wo is die? Hä? Wo is sie? Is sie nur noch da? Was? Is die nur in der Nacht da? Hä? Ja, okay. Sollt uns jetzt ja wurscht sein an sich. Aber wir müssen jetzt eh nochmal auf. Ich flieg jetzt zu der anderen Insel um mich. Weil ich möcht von der anderen Insel aus starten, weil bevor wir da jetzt wieder, wir müssen da ewig weit da und da. Und der macht ja unser Ding nicht kaputt, wenn wir nicht da hin. Das is schon mal das Erste. Tschüssi. Weil wir müssen halt erstmal da umfahren, das is ultra weit. Und der Jet is das Schnellste, was wir momentan haben. Nur mal so nebenbei. Desto schneller, desto besser, sag ich jetzt mal. Genau, da is die Kultivatorinsel, ne? Da is der fette Typ irgendwo. Jo. Da müsste irgendwo angeblich diese Bibliothek sein. Also, mir hätt ma das schon viel früher machen können. Wenn ich das richtig sehe. Jawohl. Ja, moin. Wahrscheinlich. Was? Buch des Feuers. Fischschuppen, Tinte, Feuerzahn. Was zum Henker? Einst wohnte sie hier bei uns, entschied sich jedoch, an Land zu gehen und das Geheimnis der Unsterblichkeit zu ergründen. Das Nerud folgte ihren Spuren nach allem, was ich ihr beigebracht hatte, aber ich kann ihr das Wissen nicht vorenthalten. Werde jetzt Obtundent-Tropfen in ein Labor hinzufügen. Jawohl. Buch der Pflanzen. Ja, das hätt ich jetzt nicht gedacht, dass da irgendwas is. Warum? Vor allem so nah. Da gibt's einfach en Fischhändler, ja moin. Hallo. Hallo, warte, dein Mund bewegt sich nicht. Wie redest du? Wir kommunizieren natürlich telepathisch. Welche Art gibt es denn noch, um zu kommunizieren? Oh, richtig, also liest du meine Gedanken. Nur oberflächliche Gedanken. Es ist unmoralisch, die Gedanken zu tief zu lesen. Ach. Willkommen in meinem bescheidenen Geschäft. Ich nehme an, du hast keine Fischwährung. Das ist nicht schlimm. Ich akzeptiere jede Form der Währung, solange sie einen Wert hat. Du benutzt Metallstücke, die im Untergrund abgebaut werden. Ungewöhnlich, aber diese Münzen haben sicherlich auch einen Wert. Du bist ja ein Landlebewesen, also ergibt das Sinn. So. Auf unseren Unterwasserhandelswegen handelte man einst mit Edelsteinen, Tränken und magischen Zutaten. Jetzt sind wir so wenige und alle haben sich in abgelegenen Ecken versteckt. Man kann das nicht mehr als Handelsweg bezeichnen. Trotzdem leben wir immer noch, denn der Meeresboden ist reichhaltig an Schätzen. Digga, ich wollt mit dir handeln. Ah, jetzt. Gibt's da jetzt irgendwas, was ich nicht hab? Was? Da kann man einfach die Dinger kaufen. Wachstumskammer. Wachstumskammer sagen. Wachstumskammer. Korallenbogen, Korallenschwert. Ah. Okay. Da vorne is noch was. Was bist du da? Ah, okay. Dann kenne mer Spiel speichern. Aha. Interessant is des, sag ich jetzt mal. Was bist denn du für ein komischer Fisch? Okay, okay. Gut, dann gehn mer wieder auf. Jetzt wissen mer ja, beziehungsweise mir haben ja jetzt des Rezept gekriegt von dem Typen, den wo mer jetzt die ganze Zeit gesucht haben. Jetzt müssen mer's herstellen. Und bloß schauen, was mer brauchen. Ding, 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 ding. Lol, des hätt ich jetzt echt net gedacht. Ich dacht, dass des viel schwieriger is. Weil mir haben einfach schon viel zu krass für diese Quest. Die Quest, die is einfach so Anfangsquest, glaub ich. Weil du kannst da mit dem Drachen hinfliegen. Oder halt mit der Drachenrüstung, bin ich ja ganz umgeflogen. Man hätt dann bloß irgendwie Sauerstoff braucht oder so. Ja, gell? Tschüssi. Okay, jetzt müssen mer in die Richtung. Müssen mer. Was er da macht, versteh ich net so ganz. Aber das bestimmt witzige Sachen in dem. Was is der Elderdrache? Stell dir mal vor, du kannst dir einfach so einen Chat bauen da haben. Und der darf sogar noch funktionieren richtig. Das war mal. Ah ja, da is die Drachenhöhle. Da is dieser Zeitmanipulator-Dings. Da is irgendeine komische Eishöhle drin, wo man nur mit den Dinger sägt. Schau mal, was kenne mer in der Küche alles machen jetzt grad? 54 Ausdauer, das is schon aa krass. 47 Ding einfach. Was is denn los? Alter. Das is echt so crazy. Also wirklich. Haben wir so wenig Weizen oder was? Tatsache. Jetzt gehn mer mal schnell so vora. Dann gehn mer in das Labor und schauen mal, was mer für diesen Trank brauchen. So, Wiederbelebungstrank. Einen Oktopus, Fischschuppen und vier Hörner. Wow. Wie krieg ich einen Oktopus, is jetzt schon wieder die Frage, ne? Das weiß ich jetzt net, aber wie kriegt man für die anderen Sachen zum Beispiel das? Das kenne mer erst später machen. Ich darf jetzt mal schauen, dass mer das aa irgendwie hinkriegen. Weil ich glaub, mir haben ja diese. Oh, wart einmal. Ich glaub, mir haben ja das im Ding gehabt. Ich glaub, das war im U-Boot. Da müssen mer mal schnell zum U-Boot fliegen. Das war relativ wichtig. Das U-Boot, wenn da das drin is, da kenne mer natürlich net ohne so. Das is natürlich schon ein bissel blöd dann. Ding, ding. Boah, das U-Boot jetzt gleich nochmal. What? What? Zum... Was? Wie zum... Ja, das is jetzt net zwingend. Hä? Das is einfach e fliegende Insel. Ach, über der Insel is das. Ach so. Ja, das is der Jet aa noch gleich lang. Dann gewusst, dass der vor allem so viel Sprit braucht. Wo liegt er denn? Wo liegen mer denn? Oh. Oh, wo liegen mer mit dem Kackding? Oh. Und jetzt erst die Yeti-Insel. Da hammer net dort. Oh, das is so dumm. Das is so dumm. Oh, ich muss erst zur Pirateninsel wieder und... Jesus. Pirateninsel. Pirateninsel. Ja, ich muss jetzt erst mal wieder Öl holen. Okay, Alter. Das is echt so dumm manchmal, ne? So dumm. Jetzt muss ich mal Öl farmen erstmal. Weil so wenig Öl hab. Wenigstens kenne mer zur Pirateninsel hin. Ohne Problem. Das is ja das Positivste. Bisschen Öl für die Welt und für unseren Jet. Da muss ich mal rechnen, braucht mer das Doppelte an Öl. Also 20 hammer jetzt schon mal. Wunderschön. So, dann gehn mer da schnell durch. Das sollt dann kaa Öl sei. Dann is da unten noch was. So, ja. Ja, ich hab mir vorher schon mal ganz kurz überlegt, bin ich No. Jetzt muss ich, ob ich net so Minenroboter bau. Eigentlich wären die wahrscheinlich am gscheitersten da. Dann kann ma schnell und effizient das alles machen. Dann müsst ma aa nix mehr selber machen. Das is aa so ein Punkt. Wo liegt unser Komm mal schnell. Mehr jetzt net übers ganze Wasser mit dem annern drüber fahren. Das macht jetzt auch net so viel Sinn. Jetzt überleg ich grad, das geht dann auf die Seiten, da wo der Hole Ding ist. Ja, ich glaub, a Karten, wo net nur seitlich ist, sondern ich glaub, dass da Inselkarten sinnvoller waren. Oder Weltkarten. Da siehst du, wo du bist, richtig siehst, wo du bist. Und auch rumschauen kannst, weil du warst ja überall schon. Das ist, was ich net versteh, dass ich nur das seh, wo ich jetzt grad bin. Hä? Ich glaub auch net, dass man mit der Maus oder so. Ne? Kann net auszoomen und gar nix. Dem her, das hätt ich noch verstanden. Aber also, oh, ich seh, was außen um mich rum ist. Dann brauch ich aber auch keine. Für was brauch ich denn dann bitte Karten? Was ist da eigentlich drin? Nix, okay. Okay. Ich bin auch froh, dass wir das Jet-Upgrade schon direkt gemacht haben. So, jetzt kommt die Yeti-Insel. Beziehungsweise Schneeinsel oder was auch immer das dann ist. Jetzt frag ich mich bloß immer noch, wo unser Zeig ist oder wo unser U-Boot ist. Ich weiß schon wieder nimmer, wo wir das stehen haben lassen. Wahrscheinlich war es wieder mal anders praktischer, wenn wir anders geflogen waren. Ja, die Seppel da. Da kannst du halt einfach eiskalt das Zeig da farmen, ne? An dem da. Ja, da ist die Insel, da wo man nur Farm drauf bauen kann. Das. Das Ohrschüssel. Drei. Überleg grad, ich kann da eins bauen wahrscheinlich. Was haben wir jetzt da bei der Insel? Ich weiß schon wieder gar nicht mehr, wo wir jetzt sind. Wenn ich jetzt nach rechts flieg, wo kommen wir dann da jetzt hin? Wenn man da nach rechts fliegt, kommt man nach der Yeti-Insel. Ah, da kommen wir her, okay. Perfekt, auf die andere Seite von Sunset Haven. Perfekt. Da kann actually sogar, warte mal, da kann actually sogar do eins Uran irgendwie sein, aber ich glaub eher, dass in Sunset Haven das ist. Da glaub ich, dass das Uran rumhängt. Oh, wie kommen wir nicht? Und ach, die müssen wir fangen wahrscheinlich, gell? Aber ich hab kein Ding dabei. Das wird der Punkt sein. Ja gut, aber ich entlass euch jetzt erstmal für heut. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Bis morgen. Habe die Ehre.